Top 10 der Kampfflugzeuge der Welt. Platz 7. Russlands Su-35 Kampfflugzeug. Die Su-35 ist ein Mehrzweck-Kampfflugzeug der Generation 4,5 mit einer Höchstgeschwindigkeit von Mach 2,2 und einer Reichweite von 3600 Kilometer. Es verfügt über 12 Außenlaststationen und eine Nutzlast von 8 Tonnen. Der Stückpreis liegt bei etwa 65 Millionen US-Dollar. Platz 6. US-amerikanisches F-15X Kampfflugzeug. Die F-15X ist ein Kampfflugzeug der Generation 4,5 mit einer Höchstgeschwindigkeit von Mach 2,5 und einem Kampfradius von 1770 Kilometer. Es ist mit 15 externen Außenlaststationen ausgestattet und hat die weltweit höchste Waffennutzlastkapazität von 13,4 Tonnen. Der Stückpreis beträgt etwa 87 Millionen US-Dollar. Platz 5. Chinas J-16 Kampfflugzeug. Die J-16 ist ein schweres Kampfflugzeug der Generation 4,5 mit einer Höchstgeschwindigkeit von Mach 2,5 und einer Reichweite von 4000 Kilometer. Es verfügt über 11 Außenlaststationen und eine Nutzlast von 12 Tonnen. Der Stückpreis liegt bei etwa 60 Millionen US-Dollar.